Gut. Puh. Also, dann wir die Heizung einschalten und nichts zu essen machen. Und wir kommen zu Tage 8. Jetzt muss ich grad schon überlegen von der Zeit her. Passt. Spielen wir noch ein bisschen. Collegian Leader Files Complaint. Also der kollegianische Präsident ist nicht einverstanden mit den Durchsuchungen. Also automatische Durchsuchungen sind nicht mehr zugelassen. Diplomats require only a passport and a valid diplomatic authorization to enter. Okay, also es gibt ein neues Dokument. Diplomatic Authentic Authorization. Aber was hat jetzt noch alle Signaturen? Okay, gut. Soweit. Keine Problem. Basic Rules. My presence was requested. Ah, das ist schon mal schon so eine. Was haben wir da? College, ja. Ja, ist ja klar, dass gerade die als erstes kommt. Stamp stimmt. Obristan. Unconditional access to all named Council of Nation Member States. Okay, das heißt, sie kommt auf Arstotzka rein, das ist soweit gut. Das stimmt. Charlene Garcia, Female, West Grestin College, ja, stimmt auch. Okay, you're fine. Next. Papers. Paper. Paper. Also, Transit. Couple Days. Sehr schön. Shingleton ist gut. Richtig geschrieben. 15.12. 7 Uhr. Karvok Dölger. This is the wrong thing. Jetzt bin ich mal gespannt. Aha, er hat zwei verschiedene Namen. Sicher. What? Ohne Scheiß, er hat tatsächlich zwei verschiedene Namen. Geiles Siech. Okay, dann lasse ich dich durch. Aber dir ist schon bewusst, dass du einfach bei jedem Passcheck einfach mal zuerst zurückgehalten wirst, oder so. Ist es die Georgie? Georgie? Oh. Du bist doch ein arme Sau, ey. Junge, du brauchst ein Entry Permit, nicht ein Ticket. Das Ticket ist schon gut und ist sogar der richtige Tag, aber es ist falsch. Ups, das geht auch. Ah, es hat geklappt. Ich habe nicht mein Regelbüchlein gestempelt. Do not come back again. You nice guy, but I have business in Arstotzka. I get right papers and come see you. Bin ich mal gespannt, ob es irgendwann doch noch schafft. He. Was hast du? Statistiker. College. Come to work. 60 Tage. Kommt an. Gut, das stimmt. Postan. Ist Postan Collegia? Sorry. Was? Hä? Do not understand? Ich schon. Ah, sorry, aber bei so gefälschten Unterlagen bin ich einfach null tolerant. Wo ist Postan schon wieder? Postan ist doch Republia, ja genau. Was ist denn du für eine? The Order awaits. Etzig. Etzig. Corman Drex. Lassen wir den mal so ein bisschen da, damit ich nach dem Namen suche, falls mal so einen reinkommt. Ja, Sonja Jarmula, Visiting Friends für 8 Wochen. Gut. Passt. Aber der ist abgelaufen. Tja. Dann kannst du grad noch mal ein bisschen busy sein. Was haben wir da? Antegria. Transiting. Was soll das, ey? Nein, 14 Tage. Couple of weeks. Gut, geht doch. Nicolecci Antigrio meine ich. San Marmiro, gut, das ist gut. Noch Venda, Adriana, noch Venda. Notch Venda, wie auch immer. Sonst scheint es gut zu sein, wenn wir dich durch. Ja, cause no trouble, gell? Kein Scheiß. Hoi. Ah, fellow citizen. Andrew Saban. Ist Grestin ist gut. 1,65. Mal stimmt, 63 Kilo ist auch gut. Veschillo sollte stimmen. ID-Card. Veschillo stimmt. Gut. Okay. Welcome home. Glory Stotska. Ah, da ist er ja, der Corman. Was ist mit dir? Kann ich den nicht? Muss ich den dir geben? So. Very good. Read quickly. Secret County poisoned by corrupt leaders. Worms grow greedy and paranoid of himself. Help us free Stotska from its circus. Order of the Six Star. Aha. Okay. Do not lose this. Hä? Okay. Mal schauen, ob wir überhaupt rein dürfen. Landiforma. Paradigna. Landiforma. 181, 104. 181. Okay, gut. So, du kommst mal rein. Gut. Okay, dann tue ich das nicht verlieren in dem Fall. Komisch. Gut, mal schauen, ob ich heute mehr als 10 schaffe. Ah, Mann, Diplomat, du brauchst einen Pass. Gib mir dir Pass. Gib mir die Pass. Ach Gott, doch, Gletscher. Markic, stimmt. Female West Cresti, stimmt. Arstotzka ist erlaubt. Gut, rein mit dir. Ech. Next. 10. Kunden. Ja, Female. Nur noch Female. Joseph. Joseph ist sicher nicht Female, es ist sicher, tatsächlich eine Frau. Ist sonst etwas nicht gut? Glorian von Tigrian. Ja. Tja. Ja, dann schicken wir dich halt noch in der Gefängnis. Ah. Gut. Und der Sohn ist wieder mal krank. Food Heat Upgrade Bus. Also Medizin brauche ich. Hitze brauche ich unbedingt. Also Heizung brauche ich nicht unbedingt. Tab Key to toggle Stamp Bar. Ja, das klingt eigentlich nicht schlecht. Was? Top Level Collegian exposes Arstotzkan Spy. Ein Top Level Collegianer. Was? Also irgendein Typ in der Regierung in dem Fall ist offenbar ein Arstotzker Spion. Okay. 1. Dezember 1982. An undercover agent has been compromised. Okay. The Ministry of the Mission kommt vielleicht mal vorbei. Top Level Collection. Okay. Wie auch immer. Mal schauen, was da mit dem noch auf sich hat. Kommen wir mal mit dem ersten. Was ist das für ein? Ah, das ist der Wach. Die Wach. Hallo? Ja. Are you the spy? What? No. I'm Guardian, my name is Kalensk. Hoi Kalensk. I'm Danny Vega. Also, well, nein, they pay me also nothing, they pay me also alles much. Ja, du, es ist für alle etwa gleich scheiße. Okay, also. Ja, finde ich schon. Wie? Okay. Also für jede zwei Leute, die ich gefangen nehmen lasse, komme ich 5 Bucks über. Okay. Ja gut, also ich meine, ich will nicht einfach so Leute gefangen nehmen, wo es nicht verdienen. Dann, also. Naja, mal schauen. Transit. 14 days. Stimmt. Female. West Grestin, Sternsheim, Vanessa. Stimmt. Lassen wir dich durch. Arstotzka welcomes you. Ui. Ach du dir bald. Was ist es? ID-Card. Na bitte, wieso nicht gerade so? Ha, falsch. Ja, dann gib mir deine Finger. Dann wir das mal checken. Ja, der stimmt, der Mittelfinger, aber der Rest stimmt irgendwie nicht. Tja, I'm sorry, but you can't come in. Wieso? Junge, you are a risk. Wenn du mit gefälschten Informationen kommst, dann so tust, als weisst du nichts davon und dann sagst, bitte lass mich rein. Sorry, aber das geht gar nicht. Was ist das? Keep them safe today. I'm being followed by an imposter. They pretend to be from the Ministry of Information, but it is a lie. And if they ask for documents, give these instead. Okay, warte mal. Also, das muss ich. Das ist das Original. Und das ist das, was ich muss geben. Okay, also dann wir das da über und das da hinten. Okay, da muss ich geben. Ich weiß jetzt auch nicht, wieso. Ist da etwas anderes drin? Müsste etwas Gleiches sein. Komisch. Okay, 8 Wochen. Gut, das stimmt mal. Samuela Kepalan. Wie sieht es? 12. Obristan Lorndas müsste stimmen. Lorndas stimmt. Gut. Female 84, das ist gut, ist gut. Passt. Lassen wir dich rein. Next. Ui. Ich verarschen, ey. Stay a few months. Okay. Fingerprint, GIF, Austin Kolonski, Korista City stimmt, Mail stimmt. Non aliases. Matching Data. Okay. Spannend. Also in dem Fall ist dein Bild sehr schlecht. Also ich würde vorschlagen, dass du nächstes Mal einen neuen Pass beantragst, weil geht gar nicht. Ach, schon wieder falsch Knopf gedrückt. Ja. Ach so. Ah, darum musst du mir nichts geben. Also, Madame hat gesagt. Gut, ich habe nicht einmal einen Ausweis oder so. Kann ich da? Das ist gut. Okay, das ist gut. Aber gebe ich das Falsche, weil du kannst dich nicht mal ausweisen. Geld tue ich mal da über. President was requested, Diplomat. Chua ma ma ma. Ha! These names do not match. Multiple names. Ach, Diplomat mit verschiedenen Namen, das geht gar nicht. Bostan von Republia. Ja doch, es stimmt. Joe Mur, Mark. Okay, Madame, das ist richtig. Sorry for that. Cause no trouble. Und übrigens, wieso müssen wir jemanden vom Ministry of Admission Geld zuschieben? Komisch. Wie ist das Ding? 3 Monate. Couple months ist couple months. Was mache ich? Couple months ist eigentlich zwei. Eben. 3 months. Ha! Englischsprache win. Postan. Zorilla. Gut, gut, lassen wir dich durch. Da ist der Marx noch. So ein bisschen. Altan müsste stimmen. Oh, du bist fair. Was ist da? Mal schauen, vielleicht hat er noch etwas dabei. Schauen wir unterdessen mal nach bei Arstotzka beim Altan District. Das stimmt. Das Gräsli stimmt auch. Oh, Handgranate. Willst du mich verarschen? Ah, muss ich genau zeigen. So. Du Muskeln, du. What? Ja, das wären sicher einige Festnahmen gewesen heute. Next. Madame. Ja, Reese. Reese. Glitte. Glideni. 2 weeks. Stimmt schon. Multiple Names hat sie auch noch. Dann wir da die Fingerprints mal prüfen. 16.12. Ist gut. Glidena und Glideni. Gut, soweit gut. 17.10. 18. Gut. Passt. Rein mit dir. Ah, shit. Nicht mehr gelangt. Also, sie sind kalt, das heisst, es gibt nichts essen. 11 Leute. Mal schauen, ob ich das toppen kann. Aber ich habe schon recht viel Geld, das ist gar nicht so schlecht. Kollegia cleans house, attacks its own. Faulty Events. Das wäre dann in dem Fall ich gewesen, hä? Tüt, tüt. Oh, da kommt jemand. Inspektor. Also, Divisionsautorität kommt mal vorbei. Also Bezirksautorität, Bezirksvorsteher, sowas wahrscheinlich, hä? Maintain your best behavior. Machen wir doch. Hallo? So. Yes. You're inspector here. Yes. That makes you my responsibility. You've received two citations. Perhaps it was a mistake to rely on lottery. Let this motivate you. Hang it on wall here. Was, nur zwei? Ist aber gar nicht so schlecht. Und ich komme trotzdem nur Sufficiency. Ach. Das Ding ist vorne im Weg. Ich muss mich wirklich aufhängen. Wenn ich das so. Ja, so sehen wir es nicht so gut. Okay, next day. Hat sich eigentlich nichts geändert, wie ich das mitbekommen habe. Einmal an den Bedingungen zum Reinlassen. 44 Kilo. Mädchen, iss mal ein bisschen etwas. Ey. 19.11. Oh! Habe ich ja schon lange nicht mehr gehabt. Document is expired. Typografische Fehler, ey, echt. Mich verarschen. Hoi. Transit. Couple days. Les Renadi Republia. Ach, da ist Republia. Gut, das stimmt. Gesicht stimmt. ID-Nummer stimmt. 15, also, ja, das stimmt. Enne Marianne. Lassen wir dich rein. Bleh. Nur Pass, ich verflüche immer falsch an falschen Ort an. Du brauchst Permit. Wieso kommst du nicht hin und sagst, sie, sorry, ich habe mein Permit vergessen oder verloren? No, I'm not leaving. Easy. Dann mache ich dich halt zu verschwinden. You fools better not touch me. I explode like wild tiger. A favorite right entrance, Totska. You think I'm joking, but tiger does not joke. Let me through. Tja. Next. Wenn du blöd tun, dann hast du Pech. Hast du auch Pech gehabt. Diplomatic NY, Monslava Victoria, Bild müsste stimmen, gut. Just checking. Arstotzka ist gut, Shingleton von United Federation. Everything in order. Ja, das Diplomatic Seal könnte ich noch schnell mal anschauen. Oh. Ah, natürlich bei United Federation. Gang weg. Ja, stimmt. Ich bin auch nicht sicher, ob ich schon bereits auf Ziel muss schauen, aber das könnte mal sein. Drum, better be safe than sorry. Okay. 60. Ach! Schmugglerin! Wieso sind das eigentlich immer Bürger? Altan District, Paradisna. Female. Das 81 ist gerade in einer wenig stumm. 2659. Gibt's ja gar nicht. Ey, sind die eigentlich behindert? Vor allem das 3 Kilo Messer. You have mistake. You can see that. Oh ja, das sehe ich. Das hat. Next. Aha. Origins are ready, starting tomorrow. Let them pass. Bildli. Ist das Stefanie Greire? Ist das so gemeint? Michael Saratov. Das sieht auch nach Namen aus, hä? Möglicherweise. Just visiting. Lewandowicz, Mira. One month. Only 2 weeks. Tja. Gut, dann ist richtig. E2P7V, Jurko City ist Collegia, glaube ich. Habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Jurko City. Gut. You're free to enter. Hier bin ich nicht schlecht drin mit der Anzahl abgefertigter Leute. 85, 70, stimmt. Ist Crestin, Mail, von Fardesto. Ah, da bin ich jetzt nicht sicher. Fardesto, doch gibt's. Okay. Gut, sonst wird's. Nein. Ah. Ha! Good find, good find. Wieso hast du zwei Geburtsdaten? Bist du eigentlich behindert? Als ob du nicht den Geburtstag wüsstest. Das ist eine Fälschung. Okay. Sonia Hawk. Passing through, Transit 14. Republias ist. Wie viel? 2 weeks, 14 days. Republia. Renadi. What? Das ist 12, 17, 84, da haben wir wieder ein Discrepancy. Wrong permit. Permit is valid. Ja, nein, ich steige dich einfach ein, weil das könnte sein, dass das wirklich jemand einfach falsch ausgestellt hat. Tschüss. Passport, Transit. 2 days. Okay, das stimmt schon mal. Der Rest, Passport is required. Das gibt's ja gar nicht, ey. Und weg mit dir. What is Passport? Auf was haben sie denn dieses Dings ausgestellt? Dieses Entry Permit? Nein, es gibt schon komische Leute, hey. Transit. Transit? 2 Monate, ja gut. Wenn das okay ist. Es Grestin stimmt, Female stimmt, 21.12. stimmt. Stimmt. Ah, Benova, Paula. What? Lassen wir dich durch. Ah! Shit. Ah, die ist wahrscheinlich für etwas anderes. Nicht Transit, sondern Werk ist wahrscheinlich drin gestanden. Naja, Mist. Okay, das wäre die dritte Citation gewesen. Ist gar nicht so schlecht. Enkyo von Impor, schauen wir nochmal. Ja. Thunstrom. Ja. Lassen wir dich durch. Und End of Day. Ach, oh Mann, der Hund, der Sohn ist wieder krank. Also ich tue mal, ich mache mal einen komplett Durchlauf und lasse mal alles zahlen. Im Moment bin ich gar nicht so schlecht dran finanziell.